So, hallo und willkommen zurück zu unserem kleinen Let's Play von Tex Murphy Tesla-Effekt. Und wir sind immer noch im ersten Obergeschoss des Electronic Shops, wo wir ja einen Hinweis suchen, warum wir von hier beschossen worden sind. Ja, dazu wollte ich noch mal gerade. Achso, das ist die Leiter. Dazu wollte ich noch mal rausgehen. Ja, hier. Oh, jetzt dreht er sich wieder um. Nein. Geht er raus. So. Ja, wir konnten ja hier. Ja, wir sind von hier aus beschossen worden, durch dieses Fenster. Und hier konnten wir auch die Einschüsse sehen. Die habe ich beim letzten Mal gar nicht. Die können wir von da drüben sehen. Die habe ich mir letztes Mal gar nicht angeschaut. Jemand steht auf jeden Fall im Mittelpunkt der Aufmerksamkeit. Ja. Gut, also da müssen die Schüsse von der anderen Seite gekommen sein. Weil von da unten stimmt der Winkel halt nicht. Die müssen schon irgendwie von der Treppe da stammen. Ja, was wissen wir noch? Also die anderen Türen hier führen exakt nirgendwo hin. Also vielleicht führen die irgendwo hin, aber wir haben ja keinerlei Hinweise darauf, dass wir die öffnen können. Wir wissen nur, dass es hier... Ich kann es dir nochmal vorlesen lassen. Louis once told me these rooms were used by bootleggers and smugglers during Prohibition. There were hidden panels in rooms where they'd hide their stash. Ja, das wurde von Schmugglern in der Prohibition benutzt und hier gibt es in den Räumen ja, Paneelen, Lockerpaneelen, ja, die als Verstecke gedient haben damals. Und da haben wir auch schon mal etwas Ähnliches entdeckt. Hier hinter dem Schrank gibt es hinter dem Regal gibt es eine Auffälligkeit. What the hell's been going on in there? Was zum Teufel ist denn da los? Jetzt würde ich ja sagen, wir müssen den Schrank bewegen. Ne? Das ist, aber dafür bietet das Spiel jetzt gerade keine Option. Ne? Ob da jetzt was hinter versteckt ist. Also ich tippe ja mal mehr auf einen anderen Raum, weil ja, wenn man sich das anguckt, hier ist doch auffällig viel Platz zwischen den Räumen. Ne? Die anderen Türen sind viel enger. Also da wäre schon Platz für einen anderen Raum. Das erinnert mich jetzt so ein bisschen an Rorschach-Test hier. Ne? Gut, aber das liegt vermutlich daran, dass das Mapping an der Stelle einfach gespiegelt wurde. Ne? Ja, da wir den Schrank nicht bewegen können, vermute ich mal, dass das mit diesem Spiel hier an der Wand zusammenhängt. Unserem ersten Rätsel. Oder, ja, ist in dem Sinne kein Rätsel. Und das ist so ein Memo-Spiel, wo man sich die Farbfolge merken muss. Und da hatte ich in meiner Jugend oder in meiner Kindheit ein Spiel, das hieß, glaube ich, Sensor oder so. Ja, wo dann eine Melodie vorgespielt wurde mit einem Farbcode, den man dann nachspielen musste. Und hier, ich habe es mal durchgezählt, dieses Sensorspiel hatte 4 Felder. Hier haben wir 16. Das erhöht die Komplexität dann direkt mal um 4. Ist im Prinzip wie eine Uhr mit 16 Stunden Einteilung. Ich versuche mir jetzt einfach mal die Zahlen zu merken, die dann der entsprechenden Uhrzeit der Uhrzeit entsprechen würden. Vielleicht kriegen wir es darüber gelöst. Los geht's. 13, 6, 5. Dreizehn, 6, 5. Gut. 5, 11, 3,
16, 9, 5. Jetzt habe ich die nächste Zahl vergessen. 5, 13, 5, 11, 3, 5, 11, 3, 5, 11, 3, 16, 9. Sehr schön. 14, 11, 10, 7, 11, 8. Weiter habe ich jetzt nicht hingeguckt. 14, 7, 11, 8. Und dann 7, 11, 8, 2, 16, 4, 9. 2, 16, 4, 9. Ja, anders kriege ich es jetzt nicht hin, ne, als mir das über diese Zahlen zu merken. 14, 7, 11, 8, 2, 16, 4, 9. Weiter geht's. Nein, das war's schon. Das waren immerhin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Zahlen. Ja gut. Dann müssen wir mal gucken, was es jetzt bewirkt hat. Ja, das Regal ist weg. Hui, da sitzt jemand. What the hell's been going on in there? What the hell's been going Ja, on wie vermutet ein geheimer Raum. Und jemand mit einer Knarre. Tex. Don't shoot. Following our first lead and we get ourselves caught in a laser net. All in a day's work, right? Smart Alex had a point, but I wasn't going to let him have the satisfaction of knowing so. There was one good thing about spending hours stuck in a laser net. You've got time to think. Who is this guy? Who killed him? And what kind of surveillance was he doing right across from my apartment? And what's in the metal canister? Have 7 years really passed without me remembering it? Is it related to my head injury or the injection mark on my arm?
he dead? Well, I think you missed a hell of a party. Party? Yeah, you're here in time for the laser show. I wouldn't do that. I was here to meet Carlos Maldonado. Is that you? Or him? Look, I just stumbled onto this little nightmare, and I need to find out who this guy was and what he was doing. I'm a PI, and I assume this guy is Maldonado. My name's Murphy. Who are you? Mason said Maldonado was a PI. Were you working with Mason too? I'll be honest. I don't know if I was working for Mason or not. Actually, I'm having severe memory problems here, so anything you can tell me about Maldonado or Mason or what's in the cryo chamber here would be greatly appreciated. I think I set off an alarm when I came in here. I don't usually do this kind of thing. I was just trying to help Mason. He said, come in here, find the PI, get the cryo chamber, and keep it safe. Hey, I found that first. Slow learner. You have to find Mason. I think he's in big trouble with bad people. I don't know why. He's a neurologist, for God's sake. But you have to promise me that if I let you go, you won't come after me. You'll find Mason. Oh, I promise. My fingers are so frozen I can't cross them. If your memory problems are part of all this, Mason is the only one who can help you. So you need to find him and bring him back safe just as much as I do. I'll be in contact soon. Man, those cops are getting close, but I don't want to leave this place without a clue. I better hurry up and find something before they get here. Ja, und wir sind jetzt Kapitel 2, Tag 2. Ja, schön, herrlich gemacht mit dem kleinen Cliffhanger. Ja, und der Text hat da irgendwie ein Talent für, ne? Oh, sieh mal hier, das habe ich noch gar nicht gesehen. Oh, das ist unser Büro. Also Tex hat da schon ein Talent für, immer sich in irgendwelche blöden Situationen zu manövrieren. Ja. Aber er verliert nie seinen Humor. Gut, jetzt müssen wir uns ein bisschen umschauen, bevor die Polizei kommt. Gut, das wird jetzt nicht zeitgetriggert sein, aber ja, fangen wir mal an. Ich hatte ihn übrigens gleich schon erkannt, den Detektiven da, jetzt muss ich nochmal auf seine Karte gucken, ich kenne seinen Namen ja nicht. Maldonado, Herr Maldonado, Mr. Maldonado. Ich habe ihn an der geschmacklosen Krawatte erkannt. Ja, fangen wir mal an, hier einfach ein bisschen rumzusuchen. Ja, das ist Dreck. Not even one crate of mixers. This guy was hardcore. Aha, jetzt haben sich Not pur even one crate of getrunken. mixers. This guy was hardcore. Tja. Stuhl, eine Leiche. Tough break, hombre. Yeah, tough break, hombre. Ja, das nennt man dann Pech, da wurde er erschossen. Und wer ist dieser Mason? Yeah, tough break, hombre. Ja, schade, ich habe gedacht, den lernen wir noch kennen, aber ja gut, wir haben ihn kennengelernt, aber er nicht mehr uns. Ja, hier wird es dann spannend. Der gute Maldonado. Mein Gott, wie heißt der jetzt? Maldonado. Mein Gott, was für ein Name. Daumen vorne.
Carlos. Ja, Carlos ist doch viel sympathischer. Der gute Carlos hat hier offensichtlich die ganze Chandler Avenue überwacht. Unser Büro. Stehen wir hier auf der Kiste. Unser Büro. Kennen wir das da? Ich glaube, das kennen wir nicht. Das ist der Blick auf den, ja, aufs Ritz und den Electronic Shop. Das ist die Sicht aus vom Golden Gate Hotel. Auch hier Alkohol. Was bist du? Ich kann es dich gar nicht erkennen. Carlos. Hier also Instructions, Mason Barnes. Ja, ja. Instructions. Was ist das? Must be the poor guy's wallet. Ein Geldbeutel. Ja, gute Gelegenheit, unseren Smart Alex aufzurufen, reinzugucken. Wir haben keinen Geldbeutel, wir haben einen Ausweis. Das ist die Lizenz von Maldonado. Nice to meet you, Maldonado. Nett, dich kennenzulernen, Maldonado. Gut, gut. Jetzt würde mich doch mal interessieren, was unser Interface hier sagt, unser Spieleinterface. Ja, 2 Lampen, Tag 2. Aktueller Fahrt, irgendwo werde ich dich finden. Also diese Glühlampen haben nichts, wohl offensichtlich nichts mit den Tagen zu tun. Und was ist das? Wenn es die Instructions sind, dann... Strictly speaking, I would never encourage anyone to break the law, but those sirens are getting awfully close, and a life sentence for a machine can last a very long time. So move! This equipment is surveying several different locations, including my office. This SOB's been living up here, watching my every move. This SOB's been living up here, watching my every move. This SOB's been living up here. Ja gut. Ja, mehr gibt's hier nicht. Vielleicht hören wir mal auf unseren Alex und As I verschwinden. try to make my great escape down the ladder, I find 2 officials waiting to greet me. Haben wir jetzt zu langsam? Ne, glaube ich nicht. Hello, boys. Well, if it isn't Tex Murphy. What were you doing in there? Well, it's a little hard to Oh, you know the drill. I was really trying to get my hands on that surveillance equipment. Maybe I could see exactly what happened to me. Now the only way I'll find it is if New San Francisco's finest decides to play ball with me. I don't know why they'd start now, but I'd better polish up on the old Murphy charm. Whether you're a mutant or a normal, San Francisco is our home. Be a part of the solution to crime. You see something suspicious, please report it to the SFPD immediately. Make it quick, Murphy. I got about a million things to do. And wasting time on you ain't one of them. Didn't take you long to get in trouble, did it? You here to turn yourself in? Ja, ich glaube, sind wir jetzt bei dem Chef der San Francisco Police, dem, oh Gott, der, keine Ahnung, ob das jetzt der Präsident der Polizei ist, den McMullen, den kannten wir vermutlich noch aus einem anderen Fall. Aber da müssen wir sehen, dass wir hier irgendwie wieder freundlich rauskommen.
Na, dann probieren wir es mal mit Höflichkeit. Ne? Der gute alte Tex Murphy-Charme, ne? Wie wir eben gelesen haben. Well, first of all, no. And second of all, Danwich, you know me. You didn't have to send your goons down to get me. If you wanted me to come down, just ask me. I'm surprised you remember me. Ja, ich erinnere mich jetzt nicht mehr an ihn, aber vielleicht kennen wir ihn tatsächlich noch aus irgendeinem Fall. I may not have told anyone this before, but you're actually my favorite patrolman. In case you didn't get the memo, I head up the department now. And things aren't as loosey-goosey as they were under Malden. Ja, die Zeiten ändern sich. Ne? Er war wohl Streifenpolizist und jetzt leitet er das Department. Ja. Ja gut, also was mit Chelsea geworden ist, ich meine, irgendwie scheint ja unser Schicksal doch irgendwie verknüpft zu sein. Also fragen wir mal nach Chelsea. Das interessiert mich jetzt. Well, I hope you're more helpful than he used to be. Look, I know this is going to sound pretty crazy, but hear me out. This morning, I wake up with a massive head injury and an injection mark on my arm. No idea how I got either one of it. Then I talk to a few people. I find out I can't remember anything over the last 7 years. You're right, it does sound crazy. But go on. Thing of it is, my last memory is of me and my lady friend getting shot. Your lady friend, that was, Chelsea Bando? Yeah. How do you know that? Well, I know your burned-out speeder was found a few weeks later with Miss Bando's DNA inside of it. God. It is true. Chelsea's dead? We closed the case. Though a few of us thought something didn't feel quite right about it. What do you mean? Well, the scene was too staged. But I'm not saying Chelsea isn't dead. The last time anyone saw her was with you at the Golden Pagoda. What are you saying? I was a suspect? You were, in fact. I'd have to look at the case. You were cleared at some point. Can I look at the case files? Now, you know you can't, so don't even ask. Look, Murphy, I feel for you. But it was a long time ago. Chelsea was pronounced legally dead, and there's no evidence to believe otherwise. I don't know what else I can tell you. Did you ever catch the guy who shot us? No arrest. Somebody high up on the chain locked that case down and threw away the key. Even if I wanted to see the file, I'd have to pull some strings. What can you do to help me out here? I mean, until I see something or get some information, I'm just not going to be able to believe that Chelsea's gone. I'm sorry, Murphy, I really am. If you can find me some new clues on the case, I'll do what I can to get it reopened. That's the best I can do for you. Good luck. No. I don't believe it. My gut tells me she's still alive. But I'll find out one way or the other. So why is it you think I came down here to turn myself in? Well, we just found you at a crime scene with a dead body. That dead body happens to be Carlos Maldonado, a PI working in the same neighborhood as you. Is that your way of intimidating the competition? Ja, gut, jetzt haben wir ja jede Menge über Tex, über die vergangenen 7 Jahre erfahren. Und ja, haben vielleicht ja so einen kleinen Hinweis drauf bekommen, was da passiert sein könnte. Also unser Speeder, deswegen haben wir vermutlich auch nicht mehr den schicken Lamborghini, wurde halt gefunden, ausgebrannt. Darin die DNA von Chelsea. Tja.
Das erklärt allerdings noch nicht, was wir in den letzten 7 Jahren gemacht haben. Und jetzt sitzen wir halt hier, weil wir an einem Tatort mit einer Leiche gefunden wurden. Jetzt müssen wir mal gucken, wie wir uns da rausreden. Ach, probieren wir es mal mit Direktmarketing. Seems a little extreme to me. Flyers and discount coupons have always worked much better for me. I was just reviewing your file when you came in. Is that a lot? Because it looks like a lot. August 2047. Beek Nerez, NSFPD informant. Beaten and hospitalized after providing information about Tex Murphy. Nerez refuses to identify his assailant. No charges ever filed. November 2048. Surveillance video shows suspected extortionist Jen Lee leaving the Golden Pagoda with Tex Murphy, never to be seen again. The case remains unsolved. Shall I go on? In the past few years, you've gained quite a reputation for yourself. You've got New San Francisco's criminal underbelly running scared. So. Was haben wir denn da gemacht? Waren wir da irgendwie als Kämpfer für die Gerechtigkeit unterwegs oder ja, auf eigene Rechnung? Ungläubig. Ja, ich bin ein wenig ungläubig. Well, I find that hard to believe, but it's nice of you to say. We arrest criminals so they could be tried in a court of law. We don't just kill them, and I won't tolerate vigilantism. If you didn't kill Maldonado, what were you doing there? Ja, versuchen wir es mal mit der Neugier. Was haben wir da wohl getrieben? I was awoken by gunshots. I was just trying to find out what was happening. I followed the trail and saw that Maldonado had surveillance equipment aimed at my office. I want to find out what he recorded. Who cares what he recorded? If you're such an upstanding citizen, you've got nothing to hide, right? Ja, was haben wir zu verbergen? Ich weiß es nicht. Ne? Dreckige kleine Geheimnisse. I wanted to find out whether he caught me scrapbooking. If that gets out, I'm through in this town. I don't even think you're joking about that. You're free to go, Murphy. For now. Any questions? Ja. Ja, natürlich haben wir Fragen. Und aber gut. Immerhin bekommen wir jetzt ja eine Ahnung davon, was in den letzten 7 Jahren passiert ist. Wir haben uns von einem semi-erfolgreichen Privatdetektiven zu einem reputierlichen Killer entwickelt und können uns nicht dran erinnern. Ja, dann fragen wir den Kollegen mal aus, ne? I'm not sure what to think of you, Murphy. Tja. Was weißt du von der Entführung? I have no evidence of an abduction, just a dead body and only one person of interest. It might be in your best interest if you could find out what happened. Ja, so scheint es. Wir müssen der Polizei helfen, weil wir der einzige Verdächtige sind. Was sagst du zum Ritz Hotel? That whole neighborhood seems to attract more than its fair share of trouble. Ja, und ich dachte, er wäre jetzt so friedlich geworden. Und Chelsea? As far as the coroner and the commissioner were concerned, finding Chelsea's remains in your speeder were enough to pronounce her legally dead. Tja, anhand der Überreste ist sie dann für tot erklärt worden.
Aber wir haben das Gefühl, dass sie noch lebt. Was sagst du uns zu Taylor? Wie heißt sie? Lamitz? She's an investigative reporter at the Bay City Mirror. One of the less obnoxious ones. Ja, die ist nett, ne? Und Carlos? I know Maldonado was a dirtbag, but unless it's in self-defense, killing somebody, even a dirtbag, is a crime and will be prosecuted. Ein Drecksack. Das stand ja auch auf seiner Visitenkarte, Dirtbag. Ne? Ich glaube, das kann man tatsächlich wörtlich übersetzen, ne? Dirtbag und Drecksack. Was kannst du uns von den Überwachungsvideos sagen? I'm not allowed to let you see it. Tja. Ja, das ist ja jetzt nicht so That erkenntnisreich. encrypted memory stick probably has some useful information on it. Oh, great advice. If you could help me break it, then I'd be impressed. Guess I'll have to see if anyone else on the street can break it for me. Ja. Hier gab es jetzt seltsamerweise keine Textausgabe zu. Unser smarter Assistent Alex hat uns darauf hingewiesen, dass wir da ja die Ampulle ist weg, aber sie leuchtet noch. Dass wir ja da was aufgenommen haben. Ja, dass das irgendwie ein Memory Stick war, ja, das habe ich mir schon gedacht. Und Rooks Pawn Shop ist offen, so wie es aussieht. Ja, gut, dann schauen wir mal in unseren Alex hier rein. Ich gehe mal hoch. War schon lange nicht mehr in unserem Büro. Mein Gott, wofür bezahlen wir denn da Miete so viel? Vielleicht tut sich ja da was. Phone message waiting. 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 Was ist denn Phone das? message waiting. Phone message waiting. Phone message waiting. Phone set waiting. Ah, okay. Wir hatten einen Telefonanruf. Phone message waiting. Tja. Phone message Gut, waiting. aber wir schauen erstmal Phone message waiting. in unsere Phone message waiting. virtuelle Aktentasche. Phone message waiting. Phone message waiting. Verschlüsselter Phone verschlüsselter Speicherstick. Phone message waiting. Phone 1 message waiting. Terabyte. Eversafe. Phone message waiting. Phone message waiting. I'll need to find a computer whiz to break the encryption on this memory stick. Phone message waiting. Ich muss einen Computerfreak finden, um die Verschlüsselung auf diesem Speicherstick zu knacken. Phone message waiting. Ja, das klingt doch so ein bisschen nach Electronic Shop. Ne? Phone message waiting. Jetzt gehen wir mal gucken, wie viele Phone message waiting. Mike und Ike Bücher wir schon gefunden haben. Phone message waiting. Ja, sieht alles noch gleich aus. Oh, I had this door permanently sealed as it opened directly into my bedroom. The door to my back storage room is Tür ist auch noch locked. verschlossen. That's strange. 1, 2, 3, 4. Ja, 20 kann man sammeln. Wir haben 8. Phone message waiting. Phone message waiting. Phone message waiting. Können wir mit dem Memory Stick hier irgendwie Looks like somebody's wiped my computer interagieren mit clean. dem Computer? Phone message waiting. Komm mal Phone her. message Guess I waiting. better not be too creative, because it Phone won't message work. waiting. Phone message waiting. Looks like somebody's wiped my computer clean. Na Phone gut, message waiting. da Phone muss message ich dann waiting. wohl warten. Phone message waiting. Oder mir jemanden Phone suchen. message waiting. Wie komme ich jetzt an das Phone Ding hier message ran? waiting. This message is for Mr. Tex Murphy. Storm clouds are brewing. Are you with White Russians or against us? A White Guard member is close. Prove your loyalty and we will reveal the truth. What the heck was that? There must be another Tex Murphy in the phone book. Ja. Ja, nein, das hat ja wohl ganz direkt was mit
mit dieser Akte hier zu tun? Article on the Russian White Movement. Am I truly so bored I'm reading Russian history? Aber schön gemacht, der russische Akzent. Können wir so, No messages on the vidphone. ja, können wir leider nicht wieder abrufen. Schade. Schön gemacht mit dem russischen Akzent. Gut, schauen wir mal unser. Dafür ist hier ein bisschen weitergekommen. Irgendwo werde ich dich finden. Heißt die aktuelle Fahrt, glaube ich. Ja, das war wohl Chelsea gemeint. Ja, hier würden jetzt die Hinweise stehen, aber na gut, ich meine, wir wissen ja, was wir machen müssen. Wir müssen jetzt jemanden finden, der uns diesen Memory Stick knackt. Irgendeine andere Möglichkeit haben wir jetzt gerade nicht. Schauen wir mal. Rooks Pawn Shop hat offen, immerhin. Und, welch Wunder, der Electronic Shop hat offen. Ja, ich gehe mal zuerst zu Rooks. Weil das jetzt nicht so direkt mit dem Fall zu tun hat. Rook's the little gremlin who runs the pawn shop. I've heard that his hard shell is hiding a heart of gold. But if it was, he'd cut it out himself with a rusty soup can lid. Ja, schön. Murphy! Here, let me look at you. Louis told me something terrible has happened. I've been worried sick. Ja, wir sind bei der nächsten Konversation. Wie wir früher einmal waren. Schnelles Update, keine Gefühlsduselei. Ja, klären wir den guten Ruf mal auf. Well, I appreciate the concern, but other than a weird case of amnesia, I'm fine. But Louis says you're behaving like a totally different person. Tja, wie wir früher einmal waren. Since when do you care about what happens to me? Don't tell me your little Grinch heart has grown 3 sizes in the last 7 years. Oh, Lord. Please don't tell me that lump on your head has turned you back into the pathetic, pestering P.I. I used to know. This is a nightmare. Ja, ist wirklich ein Herzchen, ne, der Rook. Now that's the Rook I know. For a minute, I thought you'd started carrying a song in your heart. It's temporary, though, right? A side effect? Please tell me you'll be changing back. Ach ja. Gut, es gibt offensichtlich auch Fans von dem neuen Text, ne? Oder von dem Text der letzten 7 Jahre. Ne? Ist ja auch interessant zu wissen. Ja, ist das jetzt temporär? Text Mess Control. Well, one of these nights, you're going to get visited by 3 ghosts, and it's going to be very scary for you, but then we're going to have turkey and everything's going to be great. Look, Murphy, I'll grant you have some detective skills, but it was all relentless, annoying banter and endless questions to me. Imagine my surprise when, over the past few years, you turned into someone I could actually tolerate. Ja. Was sagen wir dem guten Rook denn jetzt? Er hat uns halt gemocht in den letzten paar Jahren, weil wir nicht so auf den Wecker gegangen sind. Ach komm, 10 Dinge, die du an mir liebst. No kidding.
So what was it you loved most about the new me? Well, you cut out all the chit-chat and became a no-nonsense customer who pays in cash. You always seem to have plenty of cash. Aha. Unser neues Ich hatte also nicht mehr diese Geldprobleme. Ja, ich gehe mal zum ungünstigen Vergleich. Hey, you sound like my ex-wife. How'd I end up with so much cash? Well, how should I know? I mean, if I'd asked you that 2 days ago, you would have punched me in the face. Ja, das nennen wir doch mal eine hilfreiche Maybe I Empfehlung. should punch you now. Might jog both our memories. Oh, very funny. I'll admit, Murphy, you do have a certain charm. It makes my skin crawl. Dann gehen wir mal zu den Fakten. Okay, I'll cut the chit-chat. Just tell me where I come up with all this cash. All my transactions are done in strictest confidence. That hasn't changed. Mhm. Hilft uns jetzt aber nicht wirklich weiter. Na komm, jetzt erzähl uns schon was. I'm having a few rough days here, Rook, and all I'm trying to do is get my memory back. I could use a little help. Fine. Though I don't know anything that could possibly explain what's happened to you. Believe me, I'd tell you if I did. Now I suppose this is where you ask if I mind answering a few questions. But this is not for old time's sake. Oh, da kann man jetzt jede Menge fragen, ne? Mal gucken, was der gute Rook uns zu sagen hat. Dann fangen wir mal mit mir an. You became a sullen, short-tempered bully. And I miss that desperately. Ein aufbrausender Tyrann waren wir. Was weißt du von der Entführung? I heard a commotion and saw a crazed man running willy-nilly down the street and 2 other men in pursuit. Ah, da wissen wir jetzt ein bisschen mehr, ne? Ein Mann lief weg und wurde von 2 verfolgt. Was sagst du uns zum Ritzhotel? I was hoping they would tear that flophouse down. And they would have, too, if it weren't for that meddling Clint. Clint war der Typ in der Mülltonne. Na gut, Archie. Sag uns was zu Archie, Alice. Such an upbeat, chipper little man. Utterly obnoxious. Haben wir es mit deinem neuen Nachbarn hier? 3 Karten bis Mitternacht? I went there once. Never again. What with that herbal tea and incense, it's a veritable gas chamber. Ugh. Stöhn vor Ekel. Ja, und Chelsea, hast du die noch mal I gesehen? knew she'd get nothing but trouble being with you. Und Taylor? Louis' niece is an absolute delight. What she sees in you is an absolute mystery. Ja, irgendwie mag die uns ja. Und Louis? A prince among men. Makes me wish I could still eat solid food. Ja, Louis mögen offensichtlich alle. Komm, was ist mit meinem Gedächtnisverlust? Years ago, after Chelsea disappeared, you came to me looking for leads to some valuable items, among them a lost Fabergé egg. You left the street for a long time. When you returned to Chandler Avenue, you seemed like a different person, darker, more dangerous. Aha, ich habe also nach einem Fabergé-Ei gesucht. Und als ich dann wiederkam, war ich verändert. Fabergé ist natürlich ein interessanter Hinweis. Ne? Das bringt uns ja dann auch irgendwie dann zu
zu diesem russischen Teil der Geschichte. Im russischen Zarenhaus waren diese Fabergé-Eier ja sehr beliebt. Ne? Die wurden dann, glaube ich, zu allen möglichen Anlässen verschenkt, zu Geburtstagen und so weiter. Und wir haben ja auch diese Broschüre auf dem Tisch liegen oder ein Buch über, was war das noch? Geheimnisse von Eiern und so. Ja, also da verdichtet sich jetzt irgendwas. Jetzt mal sehen, was er zu Holly sagt, zu unserem Hologramm. I understand you have a thing for holograms. Maybe she's just your type. Tja, ob ich das ein Faible habe? Der Tod von Chelsea, weißt du dazu was? I'm sure you know much more about that than I. Some say you know exactly what happened. Moment. I knew she'd get nothing but trouble being with you. Ach, das wollte ich jetzt gar nicht wissen. Chelsea ist I'm tot. sure you know much more about that than I. Some say you know exactly what happened. Aha. Also einige sagen, ich wüsste ganz genau, was passiert ist. Ja, auch da bin ich irgendwie der einzige Verdächtige. Ne? Ah, Bowers heißt der. Mason Bowers. Den sollen wir doch irgendwie finden, ne? That's the man you think was abducted? The one I saw being chased down the street? I never heard his name before you told me. Das ist jetzt der Entführte. Das habe ich eben in der Zwischensequenz gar nicht alles lesen können. Mason Bauer ist offensichtlich verschwunden. Ja, der Fall wird immer komplexer. Russen, toter Detektiv, verschwundener Mason Bauer, Chelsea, unser Gedächtnisverlust. Ja, also ist ja jetzt nicht so eindimensional, die Kiste hier. Unser Memory Stick. What is that? Na, Rook lebt da offensichtlich noch in einer anderen Welt. Und Carlos, weißt du was von dem? Maldonado? He puts the PI in pig. I heard you two had something of a rivalry going on. Aha, wir sollen also Rivalen gewesen sein. Das kann ich jetzt aber gar nicht verstehen. Ich meine, wir haben ja quasi nicht mehr als Privatdetektiv gearbeitet, sondern waren als einsamer Rächer unterwegs, so wie ich das verstanden habe. Und was mit seinen Überwachungsvideos? Weißt du davon was? Why would I know anything about that? If the police confiscated it, I suggest you talk to the police about it. Ja, das haben wir schon gemacht, aber die sind da auch wenig kooperativ. Rook Garner. Achso, das ist er. Next question. Ja, dazu sagt er uns nichts. Aber gut, da sind wir ja schon mal ein Stückchen weiter. Ne? Now that Rook's is open, I'll bet his back gate's open too. Aha, die Hintertür hat offen. Und ich schätze, wir müssen in den Electronic Shop, um den Memory Stick zu knacken. Ja, Hintertür und Electronic Shop, das sind jetzt unsere Optionen. Ich würde sagen, das machen wir in der nächsten Folge. Ich bedanke mich fürs Zusehen bis hierher. Ich hoffe, es hat euch soweit gefallen und ja, bis dahin. Ja. Tschüss.